Irgendwie schaltet die Ampel immer auf Rot, wenn ich hierher komme. Aber sie ist auch manchmal grün. Okay, heute ja, zweiter Teil von der Stadtumrundung. Da der erste Teil ja so gut angekommen ist, hätte ich eigentlich gar nicht gedacht. Machen wir heute mal dieselbe Runde, allerdings im Uhrzeigersinn. Wir befinden uns wieder hier in der Wallensteinstraße. Und heute ist Freitagnachmittag, jeder will heim. Alle sind so im Stress, haben es eilig. Ist genau die richtige Zeit, um sowas zu machen. Wir haben sogar noch ein bisschen Tageslicht. Das wird sich aber dann später schnell ändern. Aber ich habe den Pure-Modus schon mal eingeschalten. Und jetzt wird schon mal kriminell. Ich muss nämlich hier links diesmal abbiegen. Das heißt, ich muss über die Kreuzung und links auf den Radweg irgendwie kommen. Und zwar so, dass ich das überlebe. Einmal hier durch. Bangkok-Style. Bis vor an die Linie. Und dann hoffen, dass wir nicht abgeräumt werden. Bin ich froh, jetzt auf dem Rad zu sein. Irgendwie, weiß nicht, bin ich geschlaucht vor der Woche. Und heute auch nochmal Nachmittag, ja, spät noch einen kleinen Termin gehabt. Kam spät nach Hause und schon geht das Gehupe los. Aber das hat nicht mehr gegolten. Ja, und jetzt endlich mal hier auf dem Rad und ein bisschen die Beine bewegen, auch wenn es bloß hier in der Stadt ist. Aber es tut gut jetzt an der frischen Luft, den Kopf jetzt irgendwie ein bisschen frei kriegen und das Wochenende einläuten, welches gleich mal mit Pflastersteinen wieder losgeht, aber nicht lange. Grüne Welle, sehr gut. Einmal hier über die Rotenburger Straße und ja, ein bisschen jetzt relaxen auf dem Rad und Cycle and Talk betreiben. Ich habe heute auch mal man sieht es jetzt nicht auf der Kamera, habe ich mir mal so Reflektoren um die Oberschenkel rumgewickelt, dass man mich auch sieht. Weil ich habe sonst nichts, was irgendwie reflektiert. Ich habe ja nur schwarze Kleidung an, mein Rücklicht. Aber sicher ist sicher, habe ich mir gleich nochmal hier so wie die Erstklässler so gelbe Streifen um die Oberschenkel geschnallt. Ich hoffe mal, wir brauchen sie nicht heute, aber besser zu viel als zu wenig. So, da kommen wir schon mal zur ersten interessanten Stelle. Noch befinden wir uns hier auf dem Radweg, welcher abrupt hier endet. Ja, und dann einfach mal so in die Bushaltestelle übergeht. Da muss man halt dann Glück haben, dass gerade kein Bus da steht, weil ansonsten ja, muss man warten oder man fährt über den Gehsteig. Aber so der Rest ist ganz angenehm, man ist weg vom Verkehr. Die Autos, die parkenden, sind auch weg. Man ist auf der Beifahrerseite. Da steigt ja hoffentlich seltener jemand aus wie auf der Fahrerseite. Rechts die Fußgänger und wir hier mit Bordstein. Das passt. Entschuldigung. Oh, einen Schluck trinken. Ich habe überhaupt nichts getrunken heute, richtig. Eieiei. So, die Witzelstraße. Oh, ja, die gute Flasche aus Bangkok. Trust Your Soul von Niche Bike. Sehr guter Laden in Bangkok, nahe Flughafen, wenn ihr mal dort seid und irgendwas zu reparieren habt mit eurem Bike. Geht zu Niche Bike. Fähige Jungs. Oh, herrlich. So, Uhrzeit, was haben wir denn alles überhaupt? Wie sind denn die momentanen Daten? Wir haben heute den 5. Dezember. Das Gepiepe von dem Varia-Radar habe ich jetzt mal ausgeschalten, weil das ging ja wirklich, auf die Nüsse. Wir haben 3 Grad, 15:38 Uhr. Letztes Mal sind wir 2 Stunden später losgefahren, aber das war auch kein Freitag. Das war ein Donnerstag müsste es gewesen sein, wenn mich nicht alles täuscht. Da komme ich natürlich auch später nach Hause, dementsprechend später fahre ich los. Da war es halt schon dunkel. Heute sieht man mal ein bisschen was. Da kommt schon der Bus hier links von mir. Und hier New York-Style mit die Einkaufswegen an der Bushaltestelle, die verlassenen. Fehlen bloß noch die brennenden Tonnen
Oh yeah. Ja, dementsprechend früher kann ich heute losfahren bei Tageslicht. Wir fahren quasi leicht in die Dunkelheit rein. Mal gucken, jawohl, in die Dämmerung eher. So, hier haben wir wieder die Jansenbrücke. Diesmal von der anderen Seite. Wesentlich angenehmer hier. Schöner Belag. Auch Bordstein hier. Eigentlich keine Gefahrenstelle. Hier halt ein bisschen Obacht geben, dass keiner in die Autobahn einbiegen möchte, obwohl wir grün haben. Autobahn überfahren wir jetzt gerade. Der Frankenschnellweg oder Frankenschleichweg, je nachdem wie man bezeichnen will. So, über die Brücke drüber. Gipfel erreicht und ab in die rasante Abfahrt. Todesmutig. Ich glaube, das haben sie hier neu gemacht. Ja, da war Baustelle, wenn mich nicht alles täuscht. Das haben sie, glaube ich, neu geteert. Bis hierher. Und hier ist wieder der alte Weg, der gleich mal viel schmäler ist und hoppeliger. Ja, da vorne wird es dann, glaube ich, wieder kriminell ab der Kreuzung. Da hört dann der Radweg auf. Der gepinselte, wohlgemerkt dann. Jetzt geht es auf die Straße. Der hört dann da vorne an der Kreuzung auf und dann ja, muss man sich wieder einreihen. Das war ja von der anderen Seite genauso. Und wieder Feuerwehr. Ist immer was los, wenn ich ein Video mache hier. So, hier müssen wir sich wieder die Straße teilen und dann rums ist man auf sich alleine gestellt. Von links kommt sie, von rechts der Bus wieder auch noch raus. Da klemmen wir uns gleich mal hinter den Bus. Der hält uns den Weg frei und dann kommen die Autos nicht so schnell von hinten, weil die kommen ja eh nicht weiter, wenn der Bus vor uns ist. Da steht's. 1,5 Meter Abstand. Die wenigsten halten sich dran. Und die allerwenigsten wissen wahrscheinlich davon. 2 Meter außerhalb der Ortschaften, 1,5 innerhalb. Naja. Wie so vieles, was die Autofahrer nicht wissen. Aber ich bin ja auch einer. Es ist ja nicht so, dass ich kein Autofahrer bin. Aber ich bin halt beides. Und kenne halt beide Facetten. So, was nur? Trackstand, aber so lange kann ich den nicht machen. Ah, da ist Stau. Na geil. Das heißt, nee, geht doch weiter, oder? Mamma mia, was denn nun? Also, wieder Manila Bangkok Style. Okay, das ist eigentlich auch nicht erlaubt, was ich hier mache. Aber bevor die da alle stehen, gehe ich jetzt wieder nach rechts, wenn es läuft. Ich würde auch gerne rechts vorbei, aber wenn sie mir keinen Platz machen, kann ich auch nicht vorbei. Und ich darf ja rechts vorbei. Aber ich sehe schon wieder den einen oder anderen, der dann meckert. Du bist in der Mitte gefahren, hast die Regeln gebrochen. Ja, das ist aber jetzt nicht unbedingt sehr verkehrsgefährdend. Vor allem jetzt hier geht er aus dem Nichts wieder los, der Radweg. Ist auch interessant. Wenn ein bisschen Platz ist, dann fangen sie wieder das Malen an und pinseln was auf die Straße. Okay. Aber jetzt, glaube ich, geht es ziemlich durchgängig erstmal. Wir fahren wieder über die Theodor-Heuss-Brücke. Heute sieht man mal ein bisschen mehr. Weil da geht es hier durch den Wiesengrund in die Stadt rein, in die Altstadt. Hier unten ist die Pegnitz. Ich kann die Kamera jetzt nicht sehr drehen, aber vielleicht sieht man es. Das ist die Pegnitz. Und hier die große Grünfläche. Und links daneben der Radweg. Da kann man also schön ungestört in die Stadt fahren. Und von der Seite hier kommt man aus Fürth. Das war immer so früher mein alter Anfahrtsweg, wenn es auf irgendwelche Touren ging, die in Nürnberg stattfanden oder in Nürnberg statteten.
So, jetzt müssen wir uns wieder konzentrieren. Wir haben wieder parkende Autos. Da weiß man nie, ob da einer raushüpft. Immer auf die Spiegel gucken, aber die meisten sind aufgeklappt. Eingeklappte sind also zu 90% ungefährlich, weil der parkt. Jetzt sind wir hier am Westfriedhof, der ist linke Hand. Was macht er hier? Warum steht er hier halb? Dass die immer so ausholen müssen. Guckt das mal an. Er hat hier voll den Platz, steht aber hier halb auf meinem Weg, warum auch immer. Weil er so ein großes Auto hat, muss er ausholen. Sonst kommt er nicht um die Kurve mit seinem großen Auto. Ah, herrlich. Es tut so gut. Aber wenn es frisch ist, aber es geht. 3 Grad, kann man nicht meckern. Ja, das ist ja auch lustig, wird immer schmäler hier. Hast du ja fast keinen Platz. Mamma mia. Oh, da vorne ist ein Radler. Ja, es ist ein bisschen älterer Herr. Das sehe ich schon von hier aus. Ich denke mal, die tun sich da auch schwerer. Die sind halt ein bisschen unsicherer auch unterwegs. Und wenn die da in solche Situationen kommen, die ein bisschen, ja, soll ich sagen, undurchschaubar sind, kann ich mir vorstellen, dass die schon ihre Probleme dann haben. Und dann leicht auch mal einen Fehler machen aus Unsicherheit. Ja, aber er fährt ganz gemütlich, easy peasy. Aber ich kann ihn jetzt auch nicht überholen, das wird eh rot. Das Rücklicht ist auch kaputt. Am Ende vom Schutzblech, da war mal was. Es existiert aber nicht mehr. Ich fahr mal ran. Ja, danke. Ja. Solange es geht, gemütlich hier. Solange es geht, gemütlich in der Stadt. Teilweise kriminell. Ja. Mach gerade ein Video drüber, ich fahre einmal rum, stelle das dann hoch auf YouTube, dass man mal sieht, wie das so ist, wenn man da live. Katastrophe. Ich fahre jeden Tag 20 Kilometer 10 hin. Und macht keinen Spaß. Da muss man jetzt. Die Heinrichstraße hinten abbläht zum Fahren. Ja. Und der immer sonst in der Blumenstadt im Ring. Ja. Weil da stinkt halt recht weit. Ja. Mit alles so direkt. Ja. Okay, also, viel Spaß. Danke, das Gleiche. Ja, also geteiltes Leid ist halbes Leid. Ich bin nicht der Einzige, der das bemängelt. Aber jetzt für mich, für meine persönliche Situation, ich komme damit zurecht. Es ist zwar nicht schön, aber ich habe da jetzt kein Problem damit, aber halt andere Ältere oder Kinder, die kannst du hier nicht lang schicken. Und wenn die aber hier lang müssen, ist das halt ein Problem. Mich juckt es wenig, ich fahre überall, ich fahre in Manila, in Bangkok, in Da Nang, Südostasien, da geht es ganz anders zur Sache. Da ist das hier Kindergarten, aber für unseren deutschen Standard und für unser Sicherheitsdenken, bei uns muss ja mal alles 10-fach abgesichert sein, ist das hier absolut unzureichend, nicht tragbar, nicht akzeptabel. Das hier ist schön. Es ist das einzig schöne Stück hier. Da ist links die Busspur, da drüben fahren die Autos und du hast hier deine Ruhe, da passiert ja nichts. Schön abgetrennt. Hier ist es sogar noch ein bisschen baulich aufgrund der Ampel hier. Also das kann man lassen, aber ab der nächsten Kreuzung schaut es schon wieder ganz anders aus. Ja, er hat auch bemängelt, ne? Er muss jeden Tag da irgendwie, was hat er gesagt, 20 Kilometer fahren. Katastrophe.
Ja, man versteht es nicht. Vielleicht sollte ich ja mal in einer von euren Städten auch mal fahren. Also in einer Stadt, die ich überhaupt nicht kenne, wo ich die Situation, die Infrastruktur nicht kenne, und mache da mal ein Video. Vielleicht, keine Ahnung, Stuttgart, München, einfach mal in so eine unbekannte Stadt und dann gucken, wie ich da zurechtkomme als Fremder. Ja, hier, ist auch geil. Wandblinkerlage entschädigt für alles, da darf man auch einfach so parken. Ja, vielleicht mache ich das mal. Soll ich da eine Serie draus machen? Ha? Vielleicht ist es interessant. Die Radwegsituation in deutschen Großstädten. Da reise ich ein bisschen rum und gucke mir das an und mache Live-Videos. Was heißt Live-Videos, aber halt weil in einem Stück stundenlang, dass man sieht, wie das dann real, wie das real wirkt dann auf der Straße. Also nichts zusammengeschnittenes, sondern in einem Zug durchgefilmt. Das ist, glaube ich, auch hier so ein Schleichweg hier, Kleinreuter Weg in die Stadt rein. Ja, wir sonst vorne, da wo ich jetzt gerade kam, vom Schöller an der Hauptkreuzung, hätte man rechts gemusst und das ist auch tödlich mit dem Rad. Und hier, das geht parallel. Ich denke, das werden viele Radfahrer nutzen, die jetzt hier aus dem Norden kommen. Die fahren dann hier durchs Wohngebiet und sind dann weg von dem Hauptverkehr und von der Hauptschneise. Jetzt komme ich nicht mehr ins Pedal rein, meine Herren. So, hier wieder. Katastrophe. Schau dir das an. Von hinten kommt sie angeschossen, ich muss an dem vorbei. Und ins Pedal komme ich auch nochmal jetzt. Alles aus hier. So, ich hoffe mal, der Akku, der hält. Das letzte Mal hat er ja gerade noch so gehalten. Allerdings war das halt wegen der Kälte. Da hat er halt nach einer Stunde schlapp gemacht und war platt. Aber das ist normal bei der Kälte. Jetzt zieht es halt einfach die Energie aus dem Akku. Das ist beim Telefon genauso. Aber noch sind wir ja im Plusbereich, temperaturmäßig. Und ich habe einen zweiten Akku dabei. Bin auf alles vorbereitet. Fast alles. Mikro habe ich nur eins dabei. Aber dafür haben wir ja noch das Kameramikro. Das kann dann übernehmen. Ja, grüne Welle heute. So, hier sind wir an der Rollner Straße. Da geht es auch in die Stadt. Da kommt man an der Burg raus. Wenn man hier reinfährt, guckt man einmal über die Pirkheimer Straße und dann weiter hoch zur Burg. Ja, jetzt sind wir hier wieder an diesem ekligen Stück. Da bin ich auf der anderen Seite ja schon Ungarn gefahren, weil es halt hier auch so schmal ist. Rechts die parkenden Autos, links fahren sie ganz normal an dir vorbei. Was habe ich denn im Hals? Ich muss mal was trinken. Ich glaube, ja, eine schlechte Luft hier. Es riecht überall nach Rauch und nach Abgasen. Nicht schön. Ein Schluck vom Nischwasser, vom Thailandwasser und schon geht's besser. So, ja, was sind das hier? Scherben auch noch. Mei, oh mei. Es wird einem nichts geschenkt hier. So, hier Schopenhauer Straße, jawohl. Da wohnt mein Daddy, wenn man hier rechts hinterfährt, am Stadtpark. So, weiter
geht's hier. Auf den beschaulichen Weg. Oh, da vorne ist noch mal einer. Ja, ein paar sind unterwegs. Nicht viele. Ist ihnen auch nicht zu verübeln, dass sie hier den Weg meiden. Er fährt hier schon gerne, wenn er nicht muss. Glascontainer wieder, immer Obacht geben, ob da Splitter rumliegen. Wenn die Dinger ausleeren, da fliegt immer was auf die Straße. Irgendjemand hat doch gesagt, das ist irgendwie Teil seines Arbeitsweges hier, wenn ich so rumfahre. Schreib mir mal, welche Stelle und wie lange, also wie viele Kilometer musst du hier lang oder von wo nach wo. So, was ist denn jetzt hier? Was ist das denn jetzt? Da geht es hier weiter. Ah ja, ich soll hier auf dem Gehsteig weiter und dann links wieder einscheren. Okay. Ja, auch wieder sehr eng hier. Nicht schön. Splitter liegen hier auch rum, teilweise. Er macht sie auch hier links breit, er genauso. Da könnte ich jetzt hinklopfen, so nah ist er. Das sind die übelsten Situationen, das mag ich überhaupt nicht. Wenn sie links stehen, rechts stehen, wo jetzt links keine Tür aufgehen würde, aber man hat immer das Gefühl, es könnte jeden Moment irgendwie jemand zwischen die Autos kommen oder die Tür geht auf oder sonst was. Steht auch halb auf der Straße, weil es so breit ist. Mir ist lieber, wenn sie neben mir fahren oder mich überholen, als wenn da alles steht und ich durchs Haus. So, hier haben wir das ehemalige Tempohaus. Oder gibt es das noch? Ich weiß gar nicht. Wo die Tempotaschentücher hergestellt werden. Oder zumindest war das die Kommando-Hauptzentrale. Tempohaus, da drüben steht es noch. Auf der Fassade hinter der Ampel. Weiß nicht, ob man es sieht. Ah ja. Ja, Wochenende jetzt. Muss ich nach Heidelberg. Bruder besuchen. Kindstaufe, obwohl der schon 14 ist oder 15, ich weiß gar nicht. Lässt sich jetzt erst taufen. Muss ich auch anrücken, große Feier. Das Wochenende gelaufen. Ich komme heute irgendwie nicht in das rechte Pedal rein. Was ist denn da los? Ist da Schnaps in meiner Flasche oder was? Ja, Sonntag wieder zurück. Dann war es das gewesen. Komme ich auch wieder zu nichts. Aber so ist das Leben. So ist es. Ja, hier hat auch mal jemand gewohnt, den ich kannte. Lebensgefährte von meiner Oma. Lauter Hotspots hier. So, Schoppershof sind wir hier. Und wieder rot. Und er fährt bei rot drüber. Okay. Sehe ich auch immer öfters, dass rote Ampeln einfach überfahren werden. Obwohl es schon eigentlich Sekunde oder zwei rot ist. Nö, da fährt man da drüber. Hat sich irgendwie auch gewandelt im Laufe der Zeit. Wenn ich so 15 Jahre zurückdenke, konnte ich das nicht beobachten, solche Verhaltensweisen. Aber heutzutage ist das wurscht. Egal. Was ich auch immer öfters feststelle, ist, dass die Autofahrer gerne mal entgegen der Einbahnstraße fahren, weil sie meinen, das wäre eine Abkürzung. Kommt ja einfach mal in der Einbahnstraße ein Auto entgegen. Das sehe ich öfters. Gerade auf meinem Nachhauseweg von der Arbeit muss ich ab und zu mal durch so eine Einbahnstraße. Da sind mir schon so einige Male welche entgegengekommen. Hatten halt keine Lust, sich da irgendwo in den Stau zu stellen, dann kotzt man halt einfach über die Einbahnstraße ab.
entgegen der Fahrtrichtung, ist ja egal. So, fährst du geradeaus? Ja. Ja, da vorne ist wieder die äußere Sulzbacher Straße, da sind wir schon im Osten oder Nordosten oder Nordostost. Links geht es da nach Erlenstegen und dann raus aufs Land Richtung Lauf an der Pegnitz. Und rechts geht es eigentlich immer in die Stadt. Wir fahren ja einen Kreis um die Stadt, also geht es rechts immer in die Stadt. So, jetzt fahren wir das Bergle wieder runter, was ich im letzten Video hoch bin. Es geht da runter zur Pegnitz, wo auch der Wörder See ist. Achtung, Auto von rechts. Sieht er mich? Er sieht mich. Es ist kriminell. Und dann hier auf zack auf den Gehsteig. Kommt er mit seinem fetten Wohnmobil. Ja, das Geisterhaus sehen wir dann heute nicht. Aber seht ihr, hat er im letzten Video sehen können, ich habe ein paar Bilder eingeblendet. Weil das liegt an linker Hand. Hier war, wie gesagt, meine Frau und Mama. Da drüben hinter den Häusern. Und ja, das Geisterhaus sehen wir heute nicht, aber es ist ja eh abgerissen. Ich dachte, das steht noch, aber nee, das haben sie wirklich komplett abgerissen. Ich habe das nochmal nachgelesen. Haben sie irgendwas Neues hingebaut. Anscheinend müssen wir hier auf dem Gehsteig weiter. Zumindest muss ich dann nicht an der Ampel anhalten. Hat auch was für sich. Ah ja, hier haben sie den Radstreifen hergepinselt. Gut. Und auch noch oben. Das passt. Das ist wieder okay hier. Damit kann ich leben. Hier ist die Pegnitz. Sehr schön idyllisch. Die Enten chillen da unten. Die haben nicht solche Probleme. Versicherungsturm, wir haben ja eine Versicherung. So. Hier geht es auch noch mal ein bisschen hoch. Aber nicht der Rede wert. So, und nun, was ist jetzt? Vierweiler. Gehsteig. Oder ja, gemeinsamer Rad- und Fußweg. Whatever. Hier ist wieder was gepinselt, sehr schön. Grün. Über die Straßenbahn, beziehungsweise über die Gleise. Nürnberger Versicherung. Die haben sogar einen Hubschrauberlandeplatz hier. Ich weiß nicht, ob man gesehen hat. Braucht man. Braucht man. Für einen Herrn Manager vielleicht. Ja, jetzt wird es wieder ein bisschen eng hier, obwohl es geht. Ja, ich mache mal das Licht jetzt vorne an. Ja, da drüben war das Geisterhaus. Links. Da drüben. Ich dachte eigentlich, dieses Haus da war es. Weil das ist ja, das schaut ja auch alt aus. Aber was vielleicht das Neue hier? Bin mir nicht mehr sicher. Dann haben sie das Neue vielleicht hingebaut.
Ich dachte aber eigentlich, das ist dieses alte Haus da. Aber eins von beiden war es. Das Geisterhaus zu Nürnberg. Grüne Welle. Ja, Sabalotta sind wir ja schneller fertig als andersrum. Auch gefährlich hier mit dem, das heißt mit dem Rad hier entlang und es ist gleichzeitig eine Bushaltestelle, wo Leute warten, ein- und aussteigen und dann kommen Leute mit dem Fahrrad daher und das soll dann alles miteinander verbinden, so dass nichts passiert. Das kann man da auch besser lösen. Kann man doch den Radweg hinter das Häusl wenigstens entlang führen, muss man halt das Häusl nach vorne versetzen. Und in anderen Städten und Ländern klappt das ja auch. Ja, da sind wir wieder in Zabelshof, Zappo genannt. Da kommt man dann auch links zum Trainingsgelände vom 1. FC Nürnberg. Am Pfalzner Weiher heißt es, da wo sie trainieren und die Zentrale ist. Müssen wir links abbiegen, machen wir jetzt nicht. Ist auch nicht so interessant. Auch hier die Post ist unterwegs, alle in Gelb. Der hier auch, aber er gehört nicht dazu. Vielleicht will er sich bewerben. Ja, hat in den Spiegel geguckt, wer da hinter ihm ist. So richtig was los hier heute auf der Radspur. Denkt man gar nicht. Da ist auch Feierabendverkehr hier, nicht nur auf der Straße. Post DHL. Ja, man kann auch nicht überholen, aber naja, wir haben es jetzt nicht so eilig. Gucken wir halt hinterher. Kann das rollen lassen. Muss ich gar nicht treten. Na, jetzt wird es vielleicht gehen. Ich glaube, es kommt gerade niemand von hinten. Ja, nehmen wir die auch gleich mit. Mit ihren Vehikeln da, mit ihren E-Fahrrädern, Transporträdern. Ja, zur Zabelshofstraße hier rechts. Links geht's zum Club, der unsere Club, der FCN. Okay, weiter geht's, weiter geht's. Und wieder hier tropft. Ah, hier kann man doch hinter der Bushaltestelle lang. So viel besser, stört man niemanden. Kommt man mit niemandem ins Gehege. Funktioniert doch. Ja, das ist auch wieder angenehm hier. Es ist ja auf der anderen Seite genauso. Kann man also wunderbar fahren hier. Man stört sich nicht gegenseitig. Keine Gefahrenquelle. Nimmt es noch auf? Ja, es blinkt. Was macht das Mikro? Nimmt es auch noch auf? Ja, ist auch blau. Passt. Ich kann das während der Fahrt ja nicht kontrollieren. Ich habe kein Display. Das Display ist quasi jetzt nach hinten an meiner Brust. Kann ich nicht drauf schauen, aber vorne blinkt. Das heißt, es nimmt auf.
Dann schauen wir mal, wie lange der Akku heute durchhält. Regensburger Straße, rechts geht es zur Bundesanstalt für Arbeit. Wer Arbeit sucht, ist dort gut aufgehoben. Aber die können dir noch nicht weiterhelfen. Das ist nur die Verwaltung. Ja, jetzt fahren wir hier unter der S-Bahn durch, dann kommt links wieder der Dutzendeich. Und ja, das Doku-Zentrum dann noch. Die Postfahrer links und rechts von mir haben mich wieder eingeholt. Wundern sich, mit wem ich rede. Ich stehe an der Ampel und quatsch. Keiner da. Das muss auf Außenstehende schon sehr seltsam werden, wenn da einer auf dem Rad hockt und vor sich hin erzählt. Denken, ich bin irgendwo aus der Klapse entsprungen. Ja, hier drüben ist der Dutzendeich. Sind wir halt leider auf der falschen Seite. Man sieht von hier aus nicht viel. Ist da drüben, das ist der Biergarten wieder, der Gutmann Biergarten. Wir müssen anhalten, es ist rot. Ja, das schaut ziemlich ausgetrocknet aus, was ich von hier aus sehen kann. Nichts mit Boot fahren im Winter. Ach so, es ist ja grün. Was war ich hier denn? Das war ja nur für die Autos. So wird man abgelenkt, wenn man noch nebenbei filmt, was erzählt. So, das ist das Doku-Zentrum wieder. Habe ich ja euch auch im letzten Video vorgestellt. Das Kolosseum. Wenn ihr mal abgeschleppt werdet in Nürnberg, hier findet ihr euer Auto wieder. Steht dann da drin. Kostet halt ein bisschen was. Green. Ja, ist okay hier zum Fahren. Ah, jetzt sieht man mal ein bisschen was. Schauen wir hier. Ah, bisschen Kultur hier. Naja, wohl. Aber man muss es kennen. So, Ampel ist rot, Fußgänger grün. Aber jetzt ist hier auch grün. Einmal über die Gleise, auch mal gefährlich. Ja, hier geht es doch auch hinter der Bushaltestelle. Passt. Schöner Park hier rechts. Und der Flickflack-Zirkus hat schon aufgebaut. Habe ich das letzte Mal gesagt, sie waren gerade am Vorbereiten. Hier sind schon die Zelte. Hinter mir ist ein Radfahrer. Gucken, ob der vorbei will, weil ich so langsam bin. Ja, und da hinten habe ich dann den Test mit der Lampe gemacht. Die habe ich jetzt heute nicht dabei, die Kopflampe. Brauche ich heute nicht. Hier ist das Palazzo vom Alexander Herrmann. Wer viel Geld für wenig Essen ausgeben will, ist hier gut aufgehoben. Hat er dann hinterher was zu erzählen in der Arbeit. Und da vorne ist der Möbelriese mit dem roten Stuhl wieder. Also hier geht's. Wie es jetzt ab da aussieht, weiß ich gar nicht. Ich glaube weniger schön. Weiter geht es auch noch auf dem Gehsteig weiter. Aber dann wird es, glaube ich, ein bisschen heftiger. Münchner Straße hier. Auch eine große Ein- und Ausfallstraße. Die hat eigentlich den besten Radweg hier. Den kannst du schön lange fahren bis ans Stadtrand. Dann bist du weg vom Verkehr. Genauso hier rein. Geht genauso. Aber hier am Ring ist halt scheiße. Ja, so ist es hier.
So ist es hier. Ja, da drüben wird schon grün. Dann haben wir es hier auch nochmal lang. Ja. So. Ja, einen Bus wollen wir jetzt, glaube ich, noch öfter sehen. Das ist auch wieder so ein Katz-und-Maus-Spiel. Das ist immer lustig. Auf der Straße ist er dann immer schneller, dann muss er wieder anhalten in der Bushaltestelle, da fahre ich wieder vorbei, dann kommt er wieder von hinten. Ja, und da drüben hier die Kaserne, ja, Bundesamt für Migration und Flüchtlinge und daneben dann der Zoll. Arbeitet sogar Bekannte von mir. Da bin ich früher ab und zu Rad gefahren, aber der war schon ewig nicht mehr gesehen. Die Silke, genannt Sisi. So. Die Sisi. Aber die kaut dir ein Ohr ab, wenn du mit der fährst. Da reicht es ja wieder für die nächsten 3 Jahre. So. Guck, er hat nicht geguckt. Gut, dass ich geguckt habe. Yeah, das ist mitten durch die Leute durch. Sehr schmal. Unangenehm zu fahren hier. Über im Süden wieder. Ja, da kommt jetzt so meine Lieblingsstelle da vorne. Die ist ja auf der anderen Seite auch meine Lieblingsstelle, wo ich über den Bürgersteig fahren musste oder es vorzog, weil auf der Straße es einfach zu kriminell ist. Ich weiß gar nicht, wie das dann hier auf der Seite gelöst ist. Ich glaube, da muss man auf der Straße fahren. Da geht es, glaube ich, nicht mal über den Gehsteig. Würde es bestimmt gehen, aber das ist, glaube ich, nicht so angenehm wie auf der anderen Seite auf dem Gehsteig. Da hat man wenigstens so ein bisschen Platz gehabt, aber ich glaube auch hier auf der Seite, ich weiß es gar nicht, wir gucken mal. Wir schauen mal. Wir lassen uns überraschen. Ja, ich hätte echt Bock drauf, mal so in anderen Städten zu fahren, mir das mal anzuschauen. Habe jetzt irgendwie Blut geleckt. Aus so einer Schnapsidee entstehen dann oft die besten Videoprojekte. Eieiei, was ist das hier? Muss die halbe auf die U-Bahn. Junge, schau, dass ich komme. Sonst macht's Flatsch. Ja, mal so in anderen Städten. Aber da müsste ich halt, ja, müsste ich mir erstmal eine Route zusammenklicken und die halt dann abfahren, ohne zu wissen, was auf mich zukommt. Aber das ist ja gar der Reiz. So, hier ist noch der Pinselweg, der jetzt einfach mal aufhört. Ja, jetzt ist er auf dich alleine gestellt hier. Mit Straßenbahn, alles da. Jetzt wird es hier enger, weil die Straßenbahn weiter rüber kommt. Ich fahre jetzt auch mal ein bisschen links. Und jetzt wird es wieder zweispurig hier. Aber bloß kurz. Vorne einspurig. Das ist schon nicht so toll hier. Ja, hier wird es eng. Ja, jetzt lass mal die Oma Erna hier lang fahren und den Opa Helmut. Hinter mir ist schon einer, der drängelt, der fährt hier einfach raus. Ich muss bremsen, weil wenn ich links rüber fahre, räumt er mich hinten ab. Meine Herren, aus Ungarn. Das sind ja die schnellsten. Jetzt ist der Gang gesprungen. Die Schaltung nicht gescheit eingestellt.
So, hier ist irgendwas auf einmal, wo auch immer das losging, keine Ahnung. Aber da fing der auf einmal irgendwo aus dem Nichts an. Naja. Jawohl. So wird's besser. Lass den Frust raus. Die Ampel total zugeklebt. 80% hier FCN-Aufkleber. Ultras. BDA Ultras. Was ist BDA? Bund Deutscher Angestellter oder was? Gibt es auch Ultras? Was ist BDA Nürnberg? Ich weiß es nicht. Ich weiß nur, dass hier wieder ein Radweg ist, was die Sache erleichtert. Da vorne kommen wir jetzt an der MAN vorbei. Die ist natürlich jetzt linke Hand, im letzten Video rechte Hand. Ja, da vorne ist der Fernsehturm. Der hatte früher oben mal ein Restaurant, das konnte man besuchen. Das hat sich auch gedreht. Alles geschlossen mittlerweile. Hier ist die MAN da drüben. So, Obacht, was ist jetzt hier? Jetzt muss ich hier irgendwie auf die abbiege Spur. Und nun geradeaus weiter. Über die Bushaltestelle. Genial gelöst. Einfahrt zur Tankstelle kreuzen. Ausfahrt kreuzen. Aber hier ist wenigstens einigermaßen breit. So, Obacht. Ja, hat mich nicht gesehen. Man muss die Augen überall haben. Immer für die anderen mitdenken. So blöd es klingt, aber so ist es. Sieht ja, wie ferngesteuert manche rumlaufen. Okay, das ist auch wieder hier so ein Special Platz hier, Diana-Platz. Hier ist das große Kaufland links. Südstadt, jetzt natürlich auch in die Stadt rein. Straßenbahnlinie. Da so eine Haupttrasse, sage ich mal, rein und raus. Gepitzenhofstraße. Ja, jetzt ist schon dunkel. Also nicht so richtig, aber die Sonne ist weg. Ich meine, die war vorher auch nicht da, irgendwo hinter den Wolken, aber das Licht ist jetzt auch einigermaßen weg. Aber wir haben ja hier ein Licht und hinten passt. Es passt am Schuhsender vorbei, jawohl. So, hier geht es auch wieder vor der Bushaltestelle vorbei. Hier ist rot, hier geht es auf die Stadtautobahn. Das ist die Einfahrt zu den besagten Ampeln. Und wenn man hier reinfährt mit einem Auto, steht man erstmal. Also hier zum Feierabend stehst du erst mal 20 Minuten oder so. Du musst eigentlich bloß über 2, 3 Ampeln drüber. Aber ja, geht einfach nicht so easy. Da hat ein Motor an seinem Rad. Wie alt ist der? 25, 30? Braucht man da schon einen Motor? Ich verstehe es nicht.
Ja, da war ich heute noch, heute Nachmittag hier bei dem Facer Audi. Musste ich nur Auto abholen. Dementsprechend spät kam ich dann nach Hause. Jetzt bin ich wieder hier. Hätte ich eigentlich so mitnehmen können. Hätte ich schnell das Rad hinten reingeschmissen. Aber nee. Feierabend ist Feierabend. So, nimmt's noch auf. Ja. Kamera läuft, Mikro läuft. Gut. Ja, da drüben links ist der Stadler wieder, unser großer Zweiradhändler aus der Oberpfalz. Größtes Zweiradzentrum Deutschlands sogar. Stimmt das? Echt wahr? Ich glaube, den gibt es auch irgendwo in Mitteldeutschland. Kann das sein? Muss ich mal googeln. Und der Mr. Wosch daneben. Das ist ein Top-Teil eigentlich. Also ich war ja schon in so einigen Mr. Woschs. Aber das Ding hier ist richtig modern. Selbst das in München ist nicht so gut. Das in München ist sogar kacke. Voll klein und eng und wenig Stellplätze hier für die Staubsauger. Aber das Ding ist riesengroß. Da fährst du rein. Es gibt so eine Innenreinigung, wo dann die Jungs dir das Auto sauber machen. Oder du kannst selber noch in die Saughalle fahren, kostenlos. Ein riesiges Teil. Was da immer los ist, Wahnsinn. Das ist, wie ich ja im letzten Video schon gesagt habe, was ist denn hier, Hochzeit oder was? Mein Beileid. Im letzten Video habe ich schon gesagt, da fahren die ja oft mit blitzblank sauberen Autos rein. Verstehe ich immer gar nicht. Da muss irgendwie langweilig sein. So, hier durch die Unterführung. Links ist die VAG. Heute sieht man es vielleicht ein bisschen. Das Busdepot der Linienbusse. Jeckelstraße. Und hier über den Pflasterweg wieder. Weniger schön. Das Grün, jawohl. Eieiei, ist das immer holprig. Da ist sowas eine Wohltat, aber es waren jetzt bloß 20 Meter. Geht schon wieder weiter hier mit Pflaster. Ich glaube, da vorne ist der Ferrari-Händler. Auf der rechten Seite. Ich glaube, so eins der wenigen Autos, die so einigermaßen einen Werterhalt haben, oder? Ich glaube, Lamborghini ist auch so einer, weil da die Lieferzeiten so lange sind. Das kosten die Gebrauchten, glaube ich, genauso viel wie die neuen. Weil an den Gebrauchten kommt sie gleich ran, aber auf den neuen musst du so lange warten. Da gehen dann die Gebrauchten fast für denselben Preis weg. Hier ist er. Marinello, Italia. Keine Kunden drin. Verstehe ich gar nicht. Ach, und hier ist nochmal Facer. Nochmal Audi. Ja gut, der ist überall. Gibt es eigentlich noch einen anderen Audi-Händler außer Facer bei uns? Gibt da eigentlich nur den Facer, oder? Der hat alles in der Hand. In Pillenstein gibt es noch in Fürth. Ich glaube, der ist noch nicht einvernommen worden. Aber das ist der einzige, den ich kenne. Alles andere ist Facer, Facer Graf. Ja, jetzt haben wir es ja schon wieder bald. Ging ja locker flockig. Hier ist der Fernsehturm zur Linken. Diesel kostet 1,59 heute. Jetzt haben wir hier Peugeot. Ja, hat irgendwie auch noch geguckt. So, jetzt haben wir es ja schon wieder fast. Jetzt fahren wir hier noch hoch und dann kommen wir schon wieder an der PI West raus. War jetzt gefühlt irgendwie schneller. Aber wir werden da mal gucken, was haben wir denn jetzt an Zeit? 17 Kilometer, 17,7, ja, wir haben ja immer viel, 1,5 Kilometer noch.
Wie lange haben wir gebraucht? Oh, jetzt haben wir schon minus 1 Grad. 16:29 Uhr. Wo ist denn die Zeit? Bin ich jetzt besoffen? Da war ich doch schon. 47:17. Ja, ungefähr gleich. Ich glaube 52 Minuten war das letzte Mal oder so. Ja, 5 Minuten brauchen wir schon noch. Ungefähr gleich. Ja, der nächste Autohändler, BMW und Mini zur Rechten. Drüben ist Rexroth Bosch. Und hier ist Pflasterweg und Bushaltestelle in einem. Also zumindest ist hier die Leitplanke dazwischen. Das ist ja schon mal was. Über die Gleise. Ja, es ist nicht sehr schönes Wetter im Winter. Alles grau und trist, dunkel, kalt, ungemütlich. Ist nicht motivierend. Die Rolle habe ich dann irgendwie auch keine Lust, weil wenn ich heimkomme und es ist dunkel draußen, suggeriert mir das irgendwie, der Tag ist gelaufen. Es ist schon spät abends, aber es ist erst 5 oder so. Aber irgendwie habe ich dann keine Energie, auf die Rolle zu steigen. Muss ich mal wieder ändern. Neues Jahr, neues Glück. Hier haben wir so eine Blitzersäule hier vorne. Also Map. Immer Obacht geben hier, wenn man lang fährt mit dem Auto. 360 Grad Blitzer. So, was hat er hier? Sondergenehmigung. Ja, es war jetzt fast gefühlt besser, die Runde hier im Uhrzeigersinn. Ich kann jetzt gar nicht sagen, dass das irgendwie groß schlechter war. Ein paar Stellen sind kacke, so wie das hier. Nicht schön zum Fahren, aber kommt es vor, als wäre es etwas angenehmer. Ich weiß nicht, wie seht ihr das? Schreibt es mir mal in die Kommentare. Wie rum ist besser? Gefährlich ist beides, aber jetzt so rein vom Flow her, vom flüssigen Durchfahren, kommt es mir hier fast besser vor. Und ich glaube, wir sind jetzt doch schneller. Ich schaue nochmals auf die Zeit, weil wir sind jetzt nämlich schon wieder da. Ja, 49, 50, genau 15 Minuten hier. Es ist etwas kürzer, etwas schneller, etwas flüssiger. Vorsichtig, Mamma mia. So, hier sind wir wieder. Hier haben wir gestartet, hier sind wir gestartet, da vorne. Ich fahre da rüber. Und dann war es das schon. Und der Akku hält immer noch. Sensationell. Ah, ja. Dann sage ich schon mal Dankeschön fürs Zusehen. Hallo. Ich drehe das jetzt mal so. Oh, ich habe grün. Und wir sehen uns beim nächsten Video. Schreibt mir mal in die Kommentarsektion, ob ich vielleicht mal in irgendeine andere Stadt soll, vielleicht in eure Stadt. Macht mal ein paar Vorschläge. Bin für alles offen. Und dann gucke ich mir das mal dort vor Ort an. Ich sage Dankeschön fürs Zusehen. Ich mache das jetzt mal so, weil sonst müsste ich das ganze Geschirr hier abnehmen. Ich hoffe, man sieht jetzt nicht meine Nasenlöcher, mir läuft der Rotz raus. Also, bye bye, ciao ciao, bis zum nächsten Video. Abonniert den Kanal, ihr wisst schon. Lasst einen Kommentar da, Like, Instagram, TikTok, YouTube, das ganze Gerümpel. Und wir sehen uns. Und jetzt fängt es regnen an. Welch ein Timing. Passt, servus, ciao.
Der Akku hat auch noch durchgehalten.